Hi Braufreunde, ich bin Thomas von Leuchtalbräu, der Hobbybraukanal. Heute zeige ich euch, wie ihr vom Fermentasaurus unter Druck euer Jungbier zur Nachgärung in den Fermenter King umdrückt. Wie das Ganze geht, zeige ich euch gleich. Wie ihr gerade seht, habe ich hier ein zweites Keck. In diesem Fall undurchsichtig. Das wird in Zukunft werden solche Keks auch kommen, die dann nicht wie der klassische Fermenter King dann durchsichtig sind, sondern hier undurchsichtig. In dem Fall haben wir hier auch verschiedene Möglichkeiten für Fittings. In dem Fall ist es hier ein Flachfitting. Also da sind die Möglichkeiten nicht begrenzt. Das heißt, man kann alle möglichen Fittings bekommen, die man möchte für diese Keks. Ist ähnlich wie beim Fermentasaurus das Druckset. Ich habe hier einmal meinen CO2-Anschluss und hier ist der Bieranschluss und mein Überdruckventil. Von unten sieht das Ganze dann so aus, hier mit der Dichtung drin, und hier ist dann der Schlauch mit dem Schwimmer montiert. So, hier habe ich mein Jungbier. In dem Fall ist es ein Klosterbier, was ich jetzt unter Druck im Fermenter King Snapnose vergärt habe. Ist auch schon fertig karbonisiert. Ich hatte das eingestellt auf 5 Gramm CO pro Liter, also die Karbonisierung. Das ist alles schon fertig. Nur ich will das jetzt umfüllen jetzt hier in den Fermenter King Junior zur Nachreifung in meinem Kieser. Wir gehen dann folgendermaßen vor. Also hier habe ich meinen Druck drauf von 0,7 bar und das Ganze müssen wir jetzt hier auch drauf geben. Der Fermenter King Junior ist bereits gereinigt, desinfiziert. Wir gehen jetzt hin, wir geben jetzt hier Druck auf die Getränkeseite, also nicht über den CO2-Anlass, sondern hier über den Schlauch geben wir Druck rein. Schließen wir jetzt mal an, machen unser Entlüftungsventil, also das Überdruckventil auf. Dann geben wir CO2 ein. Schließen das Sicherheitsventil. Und jetzt bildet sich hier im unteren Bereich ein CO2-Polster. Ne? Das heißt, wenn wir dann das Bier einfüllen, geht das Polster nach oben und der ganze Sauerstoff geht nach oben dann raus. So, dann geben wir Druck drauf. Und können dann gleich unsere Getränkeleitung anschließen. Das ist einmal hier an den Fermenter King Snapnose und dann hier an den Fermenter King Junior. Sieht man schon, dass es anfängt zu laufen. Wir können jetzt hier unser Ablassventil noch dran machen. Und wenn es jetzt langsamer läuft oder aufhört zu laufen, lassen wir hier an der Rändelschraube einfach Druck ab. Jetzt hier kurz vorm Trub angelangt. Wir stoppen das Ganze jetzt, unser Ablassventil abziehen und den Bieranschluss ebenfalls abziehen. Ja, jetzt geht der Fermenter King Junior in den Kieser zur Nachreifung bei moderaten 5 Grad. Und da kann er jetzt mal ein paar Wochen ruhen. Falls euch das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen, über einen Kommentar, und falls ihr noch kein Abo habt, Abo dalassen nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.